Guten Abend. Ich denke, ich spreche für alle Dichter des heutigen Abends, wenn ich sage... Bock. Aha. Ich wollte erst mal sagen, der Flash und dieser ganze Wahnsinn ist so groß, gerade da draußen, ja, und wenn wir nach unseren 6 Minuten wieder abgehen, werden wir es nicht schaffen, euch und den Abend festzuhalten. Aber bis es soweit ist, werden wir es so versuchen, dass wir abgehen und versuchen, diesen Abend für ein Fest zu halten. Und jetzt kommt der Bock. Falls ihr Bock habt, das machen wir, dann hatten wir alle Stilrichtungen in diesem Finale. Das ist ein Text zum Mitmachen. Jetzt kommt die Publikumsinteraktion, die Christian Ritter schon angekündigt hat. Wenn ich Bock sage, also ein Bock, dann überlegt ihr, worauf habt ihr Bock, auf wen? Ja, was gibt es so in dieser Welt, in diesem Leben? Aber wenn ich Bock sage, dann sagt ihr bitte, keine Ahnung, 1200 Leute auch, Bock. Wir probieren das mal. Ich hab Bock. Ich hab Bock. Bock auf die kleinen Dinge, mit denen ich das Glück zum Swing bringe, auf das mir nach einem erfüllten Tag ein letztes loderndes Lächeln die Lichter leise löschen mag. Bock, mich nach dem Aufwachen noch einmal umzudrehen und in der Sonne zu wälzen, wie die Pole, wenn sie schmelzen, wie die Wiesen, wenn sie sprießen. Bock, mich wie eine Flipperkugel selbst aus dem Bett und in den Tag zu schießen, diesen unbeschwert genießen, denn das Leben ist zu kurz, um vor Angst zu traben. Und brauchst du Bock, den kannst du haben. Einfach loslegen, groß leben, sich endlich mal einen Stoß geben und auch mal über Pros reden. Es fällt nicht immer bloß Regen. Loslegen, groß leben, schnell und kess. Und bei Scrabble zwischen L und S 10 fette O's legen, 10 dicke fette O's. Los, ich hab Bock. Bock aufzustehen, Bock rauszugehen, trotz aller Abgründe und Klippen. Bock auszuflippen, ganz bewusst. Lust auf Bolzen und Dribbeln und Zaubern, nicht immer zaudern. Und wenn schon Rückzieher, dann wenigstens ein Fallrückzieher. Und die Düsseldorfer Fankurve frohlockt. Wir haben Bock. Bock auf Staub aufwirbeln, und zwar außen und innen. Lass die Zeit nicht bloß verrinnen. Wahre Schönheit kommt vom Spinnen. Ich hab Bock auf Bäume versetzen und Berge ausreißen, um den Horizont zu erweitern. Berge, Bäume, Horizont, wow. Bock auf Kino im Kopf, das von Herzen kommt. Bock auf 16:9 statt 0:0. Bock auf Salz in der Suppe und auf Pfeffer im Arsch. Unsere Messer sind scharf, glaub mir. Ich hab Bock auf Raubtier. Bock auf ungezähmt, wild, frei. Bock auf intensiver Leben und intensiv erleben. Intensiver Leben und intensiv erleben. Sich in intensive Tiefseebeben leben. Carpe diem, und zwar jeden. Ich hab Bock. Es gibt nur null Bock und voll Bock und was ihr draus macht. Und alle, die Bock haben, mal so richtig kräftig zu fluchen, weil sie irgendwas verzockt oder verbockt haben, die können das jetzt machen. Denn Bock, B-O-K, bedeutet im Türkischen Scheiße. Und das Leben ist manchmal aber nur noch Bock. Und alle, die Bock auf die asiatische Küche haben, die können jetzt die Stäbchen rausholen. Denn wir kochen am liebsten im Wok. Und alle, die immer mal Lokomotivführer werden wollten, die können das jetzt machen, denn wir fahren am liebsten mit der... Wow, Düsseldorf, wenn ihr wüsstet, wie cool ihr seid. Wegen führen mit euch bin ich live like a suicide. Man könnte meinen, vor lauter Koks wäre mein Stuhl verschneit und höllisch heiße Hasen stehen am Pool bereit. Aber nein, nur Bock, vom 1. bis zum 20. Stock. Nur Bock. Bock auf die kleinen Dinge, mit denen ich die Vögel zum Singen bringe. Bock auf Licht und Luft und Freizeit und Freiheit. Und nicht auf bewacht und überwacht und auf G8 und Abi mit 17 und Bachelor mit 20. Die Lage, die entspannt sich, aber Burnout mit 30 und trotzdem weiter fleißig. Kein Leben mehr mit 40, aber Hauptsache es rentiert sich und Beerdigung mit 80, auf der Pfarrer mit Bedacht spricht. Es beginnt... die letzte große Nachtschicht. Ich habe keine Angst, hier heute auszuscheiden, liebe Leute, denn ein guter Text ist auch nach einer Jurywertung noch ein guter Text. Ich habe keine Angst auszuscheiden, aber ich habe eigentlich keinen Bock. Kein Bock. And I will bock you.
Denn wenn du Bock hast, dann kommt alles andere von ganz allein. Ein Bock ist kein Pferd, kein Hamster und kein Schwein. Ein Bock ist ein Bock ist ein Bock ist ein Bock ist ein Bock. Und mein Bock frohlockt und rockt, weil es ihm bockt, der Stubenhocker stockt. Ob diese Lok hier stoppt, mein Gott. Mein Bock frohlockt und rockt, weil es ihm bockt. Er hat Feuer unterm Arsch, eine Karotte vor der Nase. Ich jogge nicht, ich rase, denn er bläst mir den Marsch. Ich hab Hummeln im Hintern und eine Katze im Sack. Manche verbummeln den Winter und kratzen dann ab, doch ich hab Bock, Bock. Und der Grund, warum ich nicht den ganzen letzten Winter verschlief, ist bunt und drum, sage ich euch, das Leben, das ist interaktiv. Das Leben, ihr Lieben, das ist interaktiv. Und willst du neben mir liegen, steh nicht hinterm Stativ, sondern spring vor die Kamera und schlaf erst ein, wenn jeder Tag der Hammer war. Ta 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 ta, ta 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 ta. Also loslegen, großleben, sich endlich mal einen Stoß geben, nicht immer nur auf Klos beben, allein schon des Niveaus wegen. Loslegen, großleben, schnell und kess. Und bei Scrabble zwischen L und S 10 fette O's legen. 10 dicke fette O's. Liebe Leute, 10 dicke fette O's. Ich hab Bock, Bock. Bock and Roll, Poetry Slam forever. Vielen Dank.